BlackRock ist ein Unternehmen, was natürlich stark vom Aktienboom im Jahr 2020 und 2021 profitiert hat. Wie die Kennzahlen der Aktie ausschauen, welche Risiken es gibt und wie die Prognose für ihren Markt aussieht, das erfahrt ihr in diesem Video. Wir starten jetzt mit der Marktposition. Vielen Dank an die Kanalmitglieder Jan Engelmann, Fabian Marquardt, Martin Klemer und Fabrizio Rutz. Wenn auch du den Kanal unterstützen möchtest, dann klick unter dem Video auf den Button Mitglied werden und erfahre, welche Vorteile Kanalmitglieder besitzen. Es laufen rund 10% des globalen Vermögens über die Systeme von BlackRock. Das ist mal eine Ansage und BlackRock zählt damit auch zu den mächtigsten Vermögensverwaltern der Welt. Bei vielen Anlegern ist BlackRock bekannt durch die iShares ETFs, die sie in ihrem Portfolio anbieten und die sich bei vielen Privatanlegern auch großer Beliebtheit erfreuen. Sie bieten außerdem eben eine ganze Reihe von Investmentfonds, Anleihenfonds, Cashmanagement und Beratungsleistungen an. Sie gehören mit einem verwalteten Vermögen 2020 von beinahe 9 Billionen Dollar zu den größten Vermögensverwaltern der Welt und liegen damit aktuell vor der Vanguard Group, Fidelity Investments und State Street Global, die für ihre SPDR-ETFs bekannt sind. 2021 zählen sie weiterhin zu den führenden Investmentfondsgruppen weltweit mit mehr als 9 Billionen Dollar verwalteten Vermögen. Vor Charles Schwab, Vanguard, Barclay und Fidelity. Im Bereich der ETFs liegen sie ebenfalls auf Platz 1 mit einem verwalteten Vermögen von beinahe 2,5 Billionen Dollar. Vor Vanguard, die nicht so weit zurückliegen, SPDR, Invesco und Charles Schwab. Der größte ETF der Welt nach Marktkapitalisierung bzw. Fondsvolumen ist der SPDR S&P 500 ETF, gefolgt vom iShares Core S&P 500 ETF. Beide ETFs kommen jeweils auf mehr als 300 Milliarden Dollar Fondsvolumen. Die absolute Spitze der ETFs ist also bunt gemischt. In der Masse des Volumens liegt jedoch BlackRock klar vorne. Die größten Investmentfonds, die in den DAX investiert sind der norwegische Staatsfonds, ein Vanguard-ETF und der iShares Core DAX-ETF. Letztendlich ist BlackRock mit mehr als 10% an der Deutschen Wohnen beteiligt, mit mehr als 8% an der MTU und Vonovia. Sie besitzen an den meisten deutschen DAX-Größen erhebliche Anteile, alleine schon eben aufgrund ihres Geschäftsmodells und beispielsweise auch durch Angebote wie eben einem DAX-ETF. Den meisten Geldzufluss in 2021 staubte jedoch Vanguard ab mit beinahe 320 Milliarden Dollar. BlackRock liegt hier auf Platz 2 mit der iShares-Sparte und mehr als 160 Milliarden Dollar Zufluss. In der Marktposition vergebe ich trotzdem tatsächlich 5 von 5 Sterne. BlackRock ist eines der mächtigsten Unternehmen der Welt und ihre Investments beeinflussen die Kapitalmärkte. Sie sind allerdings nicht ganz konkurrenzlos, sondern der Markt ist insgesamt eben relativ breit gestreut, jedoch sind die Eintrittsbarrieren in ihren Markt enorm groß. Folgt auf Instagram dem Kanal Tech Aktien, um keine News von den Börsen dieser Welt zu verpassen. Der Kanal versorgt dich mit kleinen Aktienanalysen und sorgt mit guten Memes immer wieder für gute Laune zwischendurch. Der Umsatz von BlackRock konnte vor allem 2020 und 2021 stark wachsen, was natürlich auch an dem Aktien- und ETF-Boom in den vergangenen Jahren lag. Allen voran natürlich auch in Europa. Selbst in Deutschland sind immer mehr Anleger an die Börse gegangen und lokal in Deutschland spielen dabei Neo-Broker wie Trade Republic und Scalable Capital mit ihren günstigen Angeboten eine große Rolle. Die Analysten erwarten für 2022 und 2023 weiterhin steigende Umsätze bei BlackRock. Von 2021 soll sich der Umsatz bis 2023 von 20 Milliarden Dollar auf beinahe 25 Milliarden Dollar steigern. Das bedeutet hier in diesen Jahren, dass ein Wachstum von 25% prognostiziert wird, was schon enorm hohe Erwartungen sind. Sollten sie diese Erwartungen nicht erreichen können, könnte es Kursrücksetzer geben. Das EBIT, also das operative Ergebnis vor dem Abzug von Zinsen und Steuern, war zwischen 2017 und 2020 sehr stabil und es konnten kaum Steigerungen verzeichnet werden. 2021 schoss es jedoch von unter 6 Milliarden Dollar auf beinahe 8 Milliarden Dollar nach oben. Auch für die kommenden Jahre wird hier ein starkes Wachstum erwartet auf beinahe 10 Milliarden Dollar. Auch hier sind die Erwartungen also groß. Die EBIT-Marge ist dabei konstant und soll es auch in den kommenden Jahren bleiben. Sie liegt bei guten ca. 40%. Wenn die EBIT-Marge gleich bleibt und die Erwartungen für die Zukunft sind, dass das EBIT in absoluten Zahlen steigt, bedeutet dies, dass das Wachstum vor allem durch Umsatzsteigerungen erzielt werden soll. Für BlackRock ist also ein nachhaltiger Aktien- und Investmentfondsboom weiterhin erforderlich, damit sie diese Zahlen liefern können. Positiv ist, dass sie ihre Fremdkapitalquote, die branchenüblich hoch ist, zuletzt auf 75% absenken konnten. 2015 lag diese Quote noch bei knapp 90%. Das Kurs-Gewinn-Verhältnis ist zuletzt auf über 20 angestiegen. Das ist weder dramatisch hoch noch beruhigend niedrig. In 2022 ist das KGV aufgrund des rückläufigen Aktienkurses der BlackRock-Aktie jedoch auf ca. 16
2016 gesunken, was den Wert aktuell schon wieder etwas günstiger macht. Dabei schütten sie auch eine Dividende aus. Die Dividendenrendite lag 2021 hier bei ca. 1,8%. Generell ist die Dividendenrendite in den letzten Jahren gesunken, weil der Aktienkurs stark gestiegen ist. 2018 lag die Dividendenrendite noch bei ca. 3%. Generell wurde die Dividende in den letzten Jahren stetig in absoluten Zahlen gesteigert. Das verwaltete Vermögen von BlackRock ist seit 2016 stark gestiegen, von ca. 5 Billionen Dollar auf beinahe zuletzt 10 Billionen Dollar. Hier gab es also fast eine Verdopplung. Im historischen Vergleich zur State Street Corporation, also dem Herausgeber der SPDR ETF, sieht man, dass beide von 2018 bis 2020 wachsen konnten, BlackRock jedoch noch deutlich größer ist und auch stärker zulegen konnte. Im Vergleich zur State Street Corporation, Fidelity und Vanguard sehen wir, dass Fidelity theoretisch sogar das größte verwaltete Vermögen in 2021 besitzt. Bei Fidelity ist hier aber das frei verfügbare Vermögen, um das es im Kern eigentlich geht, welches sie verwalten, deutlich niedriger, nämlich nur bei ca. 4,2 Billionen Dollar. Das größte Vermögen ist bei BlackRock in Aktienfonds angelegt, ca. 4,5 Billionen Dollar. Anleihenfonds machen mehr als 2,5 Billionen Dollar aus und mehr als eine halbe Billion Dollar liegt im Bereich des Cash-Managements. Multi-Assets und alternative Investments sowie Beratungsmandate bilden den Rest des Vermögens, welches BlackRock verwaltet. Ihr Hauptvermögen liegt dabei in Amerika mit mehr als 5,5 Billionen Dollar. Europa, der Mittlere Osten und Afrika kommen auf mehr als 2 Billionen Dollar. Im Asien- und Pazifikraum verwaltet BlackRock verhältnismäßig wenig Vermögen. Der weitaus größte Anteil ihres Vermögens wird durch institutionelle Anleger gebildet. Im Bereich der Non-ETF-Indexanlagen sind dies fast 3 Billionen Dollar. Die iShares ETFs sind hier natürlich nicht klar zuzuordnen und kommen auf mehr als 2,5 Billionen Dollar. Auch bei den aktiven Fonds und dem Cash-Management sind ein großer Anteil ihrer Kunden institutionelle Anleger. Wenn wir BlackRock einmal mit den größten Konkurrenten aus dem ersten Kapitel vergleichen, dann sehen wir, dass JP Morgan und die Allianz deutlich mehr Umsatz erzielen, nämlich mehr als 120 Milliarden Dollar. Das mag aber natürlich auch an deren breiteren Geschäftsmodellen liegen. Was das Umsatzwachstum angeht, liegt BlackRock ganz knapp hinter Fidelity und klar vor State Street Corporation und den beiden anderen Unternehmen. Ihr Umsatzwachstum über die letzten 7 Jahre spielte also schon in der Spitze im Markt mit. Im EBIT erzielte JP Morgan das beste Ergebnis, was auch eben an den absolut deutlich größeren Umsatzzahlen liegt. Trotzdem kommt BlackRock hier beinahe an die Allianz heran, die aber eben einen deutlich größeren Umsatz erzielen. Insofern ist das ein echt guter Wert von BlackRock hier im Vergleich. Sie liegen zudem klar vor Fidelity und State Street. Ihre EBIT-Marge ist auch deutlich besser als die Margen von Fidelity und State Street. Lediglich JP Morgan kann hier noch besser abschneiden. In der Dividendenrendite liegt die Allianz deutlich vorne. BlackRock reiht sich hier zwischen Fidelity und State Street ein. Die Fremdkapitalquote ist bei BlackRock nicht schlecht und besser als die von State Street, Allianz und JP Morgan. Fidelity kommt hier allerdings ebenfalls auf einen deutlich besseren Wert. Für die Kennzahlen vergebe ich daher 4 von 5 Sterne. Das Wachstum im Umsatz und EBIT ist gut, wenngleich die Erwartungen an die Aktie in den kommenden Jahren sehr hoch sind. Daher gab es hier auch eben einen deutlichen Punktabzug. Im Marktvergleich schneidet BlackRock ganz ordentlich ab, vor allem die gute EBIT-Marge kann überzeugen. Und damit sind wir bei den Risiken von BlackRock. Das erste Risiko liegt in den bereits angesprochenen großen Erwartungen an das Unternehmen, was Umsatzwachstum und EBIT-Wachstum angeht. Können Sie Ihren Umsatz nicht weiter steigern, beispielsweise weil weniger neue Anleger an die Märkte kommen oder die bestehenden Kunden sich zurückziehen aufgrund wirtschaftlich schwächerer Zeiten, könnte die Aktie einen starken Kursrückgang erleiden. Die Schadenshöhe sehe ich hier bei 5, die Eintrittswahrscheinlichkeit früher oder später aber bei 80%. Negative Zyklen im Markt werden früher oder später eben auftreten. Das zweite Risiko liegt im Thema Greenwashing. Hierzu gehören beispielsweise nachhaltige Investments wie ESG-Fonds oder ETFs, die ein wenig darüber hinwegtäuschen sollen, dass große Ververwalter mit dem verwalteten Vermögen im erheblichen Ausmaß nicht nachhaltige Unternehmen unterstützen. Ein Interview mit einem früheren BlackRock-Nachhaltigkeitschef habe ich euch in der Videobeschreibung verlinkt. Nachhaltigkeit soll zum Investmentstandard werden, verkündete BlackRock in der Vergangenheit öffentlichkeitswirksam. Ob das durch ihr Geschäftsmodell tatsächlich gefördert wird, kann bezweifelt werden. Einen potenziellen Image-Schaden generell schätze ich mit einer Schadenshöhe von 7 und einer Eintrittswahrscheinlichkeit von 30% ein. Das dritte Risiko sehe ich in politischen Regulierungen. Als größter Vermögensverwalter der Welt könnte es Restriktionen geben, um eine zu große Marktmacht bei einem einzelnen Player zu verhindern oder auch um beispielsweise nicht nachhaltige Unternehmen zu sanktionieren bzw. nicht weiter zu unterstützen. Diese Schadenshöhe schätze ich mit 7 relativ hoch ein. Die Eintrittswahrscheinlichkeit sehe ich heute bei ca. 50%. Einen Artikel aus der Süddeutschen Zeitung zum Thema Nachhaltigkeit und EU-Kommission habe ich ebenfalls verlinkt. Insgesamt vergebe ich in der Kategorie Risiken 3 von 5 Sternen. Insbesondere ein negativer Marktzyklus erscheint aus meiner Sicht das größte Risiko zu sein. Imageschäden und politische Regulierungen sind prinzipiell
immer möglich auftretende Situationen, die BlackRock immerhin noch selbst verhindern oder zumindest mitgestalten kann durch PR-Arbeit oder Lobbyismus. Das Gesamtvermögen von in den USA registrierten Investmentfonds ist insbesondere 2019 und 2020 in dieser Historie stark gestiegen. Investieren ist aktuell also Trend und das seit 2009 stetig wachsend. Vor allem die ETFs haben in den USA in den vergangenen Jahren seit 2009 eine Verfünffachung hingelegt in Sachen Vermögen und erfreuen sich großer Beliebtheit. Generell gilt, dass bis 2025 weltweit mehr Geld in passiven Fonds angelegt sein wird als in aktiv gemanagten Fonds, was wiederum auch für die ETF-Anlage spricht. Das Vermögen in aktiven Fonds ist dabei leicht rückläufig, während die passiven Anlageformen weiterhin boomen. Das ist insofern auch für Vermögensverwalter, Broker und Co. ein wenig schade, weil die Gesamtkosten von Investmentfonds im Durchschnitt immer weiter sinken. 2020 sind es nur noch 0,5% im Schnitt. Das liegt zum einen natürlich an dem starken Konkurrenzdruck, den die Wettbewerber sich selbst auferlegen, zum anderen natürlich auch daran, dass passive Investments in der Regel deutlich weniger Kosten mit sich bringen. Ein schlechtes Zeichen also für Analysten, die ihre Fonds aktiv managen. Die Kosten für aktive Fonds sind von 0,8 auf unter 0,6% gesunken, während passive Fonds bereits bei unter 0,1% in den USA liegen. Aktive Fonds und aktive ETFs machten 2010 noch rund 80% des Vermögens in den USA aus, 2020 sind es nur noch 60%. Der Anteil von Index-Investmentfonds stieg dabei auf beinahe 20% und Index-ETFs konnten ebenfalls schon die Marke von 20% knacken. Im gesamten Investmentfondsmarkt in den USA gab es vor allem 2019 und 2020 starke Geldzuflüsse. Wir sehen allerdings auch, dass im Zuge der Finanzkrise 2007 bzw. in den Folgejahren eben enorm große Abflüsse aus dem Markt zu beobachten waren. Auch 2014 bis 2016 gab es hier Abflüsse. Das bekräftigt noch einmal das Risiko aus dem letzten Kapitel, dass dieser Markt von starken Zyklen getrieben wird. Potenzial liegt im Markt definitiv noch in Europa und Japan, während in den USA das Vermögen überwiegend investiert ist, dominieren in Europa und Japan die Bankguthaben und Cash. Steigt der Anteil des Vermögens in Fonds hier nachhaltig an, besteht natürlich ein enormes Wachstumspotenzial für Vermögensverwalter wie BlackRock. Dieser gesellschaftliche Wandel dürfte sich hingegen vor allem in guten Marktphasen vollziehen und mehrere Jahrzehnte andauern, da derartig elementare Präferenzen bei vielen Menschen sich über das Leben hinweg kaum verändern. Vor allem in den USA scheinen sich ESG-ETFs einer steigenden Beliebtheit zu erfreuen. Europa und China sind hier etwas hintendran. Man kann aber sagen, dass gerade einmal maximal ein Drittel der Investoren mehr als 20% ihres Investments in nachhaltige Fonds investieren, was ein noch sehr geringer Anteil ist. In der Prognose vergebe ich 3,5 von 5 Sterne. Der Markt wächst nachhaltig, jedoch vor allem im Segment der passiven Anlageformen bzw. ETFs. Hier sind die Kosten für Anleger grundsätzlich etwas geringer und die Umsatzpotenziale für Vermögensverwalter natürlich nicht so attraktiv, beziehungsweise aber natürlich auch ihre Kosten etwas geringer. Dennoch versucht BlackRock natürlich mit einem umfangreichen ETF-Angebot die Anleger auch in etwas teure ETFs zu locken. Attraktiv sind hier vor allem Branchen-ETFs, zu denen ich ja ohnehin eine sehr ablehnende Haltung besitze. Potenziale im Markt liegen weiterhin in Europa und Asien, wenn sich hier die Präferenzen und die Risikobereitschaft erhöhen. In der Marktposition habe ich tatsächlich 5 von 5 Sterne für den aktuell größten Vermögensverwalter der Welt vergeben. In den Kennzahlen gab es vor allem aufgrund der soliden EBIT-Marge 4 von 5 Sterne. In den Risiken staubte BlackRock dann 3 von 5 Sterne ab. Vor allem schlechte Marktzyklen können hier kurzfristig zu Rücksetzern im Kurs führen. In der Prognose gab es dann optimistische 3,5 von 5 Sterne. Theoretisch wächst der Markt weiterhin, jedoch vor allem im passiven Segment und bei den ETFs. Insgesamt erhalten wir einen Durchschnitt von 3,875 Sternen, den ich auf 4 Sterne aufrunde. Meine Meinung: Der größte Vermögensverwalter der Welt, ja, ich wiederhole es noch einmal, konnte vor allem in den letzten Jahren im Aktien- und ETF-Boom und zu Corona-Zeiten stark im Kurs wachsen. Dennoch ist das KGV gar nicht mal so utopisch hoch. Vor allem durch den letzten Rücksetzer ist die Aktie aus meiner Sicht aktuell nicht unattraktiv. Ich werde sie dennoch nicht in mein Portfolio holen oder in mein Depot, da ich glaube, dass die Aktie vor allem in schlechten Marktphasen unter Verkaufsdruck geraten würde und ich die Chancen für eine langfristige Überperformance im Marktvergleich für unrealistisch halte, im Vergleich eben zu meiner angewendeten ETF-Strategie, hier nochmal verlinkt. Die BlackRock-Aktie ist beispielsweise im Xtrackers MSCI USA Financial ETF enthalten, mit ca. 2% Gewichtung. Selbiges gilt für den iShares S&P 500 Financials Sector ETF. Weitere ETFs sind der SPDR S&P US Financials Select Sector ETF.
der Invesco US Financial Sector ETF und verschiedene MSCI World Financial ETFs von Xtrackers, Amundi und Luxor. Alle verlinkt unten in der Videobeschreibung. Was haltet ihr von der BlackRock-Aktie? Schreibt eure Meinung gerne in die Kommentare. Die Kanalmitglieder können übrigens abstimmen, welche ETF-Analyse ich in der kommenden Woche machen soll. Wir sehen uns dann in der kommenden Woche wieder. Bis dahin, bleibt gesund.